Hallo, ich bin Kiana Wawani-Farahani und freue mich Ihnen heute den Global Tower in Frankfurt für den Skyline Atlas präsentieren zu dürfen. Kommen Sie mit! Wir befinden uns im Herzen des Frankfurter Bankenviertels. Der Global Tower steht wie Frankfurt für Urbanität, die internationale Geschäftswelt und Tradition. Um all das zu bewahren, steht dieses Hochhaus unter Denkmalschutz und wurde jetzt umfassend revitalisiert. Mit ca. 110 Metern Höhe verfügt der Global Tower über 33.000 Quadratmeter Gesamtfläche, welche sich über 30 Stockwerke verteilen. Die Etagen verfügen über 1000 Quadratmeter, sind aber auch als halbe Etage anmietbar. Aus jedem Stockwerk bietet sich ein atemberaubender Blick auf die Stadt. Ein ganz besonderer USP am Global Tower ist, dass die Fenster sich komplett öffnen lassen. Und der außenliegende Sonnenschutz sorgt für einen angenehmen Lichteinfall. Durch die Revitalisierung erfüllt der Global Tower heute erstklassige Nachhaltigkeitsstandards der DGNB und Wired Score. Das Motto des Global Towers lautet Flexible for Future. Dank modernster Raumtechnik kann hier binnen kürzester Zeit ein individuelles Raumkonzept ermöglicht werden. Der Global Tower spricht Mieter an, die sowohl Eleganz als auch Komfort zu schätzen wissen. Und das ist hier zu 100 Prozent gegeben. Und auch die effizienten Heiz- und Kühldecken sorgen für ein sehr angenehmes Raumklima. Die Lage des Global Tower lässt keine Wünsche offen. International renommierte Banken und Beratungsunternehmen prägen den Standort genauso wie zahlreiche Restaurants, Cafés und Freizeitangebote. Der beste Beweis für den Wert des Global Towers ist die Großanmietung von Google Deutschland. Ich hoffe, dass ich Ihnen einen besseren Eindruck vom Global Tower übermitteln konnte. Und wenn wir Ihr Interesse wecken konnten, dann zögern Sie bitte nicht, sich zu melden. Ich freue mich, Sie zur nächsten Tour vom Skyline Atlas begrüßen zu dürfen. Bis dahin sage ich Tschüss! Ich hoffe, Sie sehen uns acompanst. Und schon mal zählen Sie gleich Terra. Ausgleichen immer wieder äh!